Videre un schin, dass du das hast zu Satisfactory. Ja, ich hab dann letztes Mal nach der 100 Jahr Folge, glaub ich, werd ich das alles schneiden, weil das sonst ewig lang wird. Hab ich's dann doch noch ein bissel hingekriegt. Zwar noch nicht so ganz, aber ich weiß jetzt schon ungefähr, wie mer's machen. Wenn mer da hinten, wenn mer die Kupferstraße hinbauen. Ich glaub auch, dass mer da hinten noch ein bissel mehr Kupfer haben irgendwo. Kann das sein, dass da noch irgendwas ist? Da 435. Das ist dann schon. Das ist fast so weit weg wie das da. Und das ist irgendwo in der Pampa. Ah ja, da so ein Kalk haben mer jetzt auch relativ viel in der Umgebung da. Da muss er noch direkt dann sein. Da hat ziemlich viel vom Kalk da, jetzt mal sagen. Eisen ist ja sowieso da nur mal eine. Ja, und da mer jetzt halt ja das Ding da haben. Die schönen Splitter und so. Werden mer jetzt unsere Base dann umbauen. Sprich, wir werden ein Basisbauding da anpacken. Das haben mer nämlich wahrscheinlich schon beinand. Und dann können mer das gleich mal. Bam, bam, bam. Das haben mer drin. Das haben mer wahrscheinlich auch schon drin. Ja, wir haben jetzt schon so viel Zeug. Ich kann nicht wissen, wie's oben beim Ding ausschaut. Ich hab jetzt vorher grad das Problem schon gehabt, dass der Strom aus war. Ja, ich glaub, Strom wird jetzt dann das nächste Problem werden. Desto mehr mer, Alter, ey. Viel zu viel einfach. Wenn mer sagen, wir werden nur da den Ding umändern. Den Kalkdingweg. Ah ja. Ich weiß halt auch nicht, wo unsere Drohne hingekommen ist, weil ich hab das Gefühl, die ist letztes Mal nicht wiedergekommen. Frachter zurück in 2 Minuten. Keine Ahnung, was da jetzt wieder Bug ist. Buggity Bug. Aber ist ja wurscht. Da, verschiedene Strukturen, genau. So. Für diese Strukturen braucht man natürlich Zement. Oh, es gibt jetzt a, wie? Es gibt jetzt einmal eins auch. Ich weiß nur die, aber die, wahrscheinlich gibt's jetzt schon mal eins. Das ist natürlich sehr interessant. Ja, wir werden alles hier abschalten. Vorerst. Das Kupfer läuft halt noch weiter, weil das da angesteckt ist. So. Dann. Das kann weg. Das kann weg. Das kann weg. So, nun haben wir jetzt das Problem. Was nehmen wir jetzt halt? Ja, einen Bohrer hätte man eigentlich stehen lassen können. Oder? Ich weiß gar nicht, wie wir einen Bohrer überhaupt herstellen. Stellen wir ihn einfach vielleicht so her. Dann haben wir irgendwie schon mal Platzersparnis gefühlt. Können wir nämlich einfach mal sagen, so, hey, Wände brauch ich jetzt auch nicht unbedingt. Da mal da überall mit drüber fahren, weil dann ist das. Das heißt, diesmal rechnen, der ist höher aus wie unsere Drohne. So. Böden. So, da la. Jetzt mal ganz schauen. Das schaut ganz gut aus. Oder? Was sagt ihr? Schaut ganz nice aus, so. Was das da ist? Kann ich mir auch nicht grad so vorstellen. Miner MK1. Ja, weiß ich nicht, ich werd wahrscheinlich niemals einen anderen brauchen. Vorerst. Des kemmt halt net weg da, weil da is so viel Zeig drin. Müssen mer schauen, wie viel da drin is. Kann ich net. Kann ich net. Glaab net, ne? Aha, do hab ich noch gar nix gesehen. Interessant. Ich glaab, dass ich da drauf hauen kann, ja. Da bist du viel freier von der, also wirklich viel freier net. Aber du kannst halt besser da. Und es is einfach organisierter so. Deswegen tun mer uns des jetzt mal auf die fünf. Da kemmen eigentlich bloß fünf Drucker. Weiß net, was des sei soll jetzt. So. Sodele. Ja, do is so viel Zeig drin. Oh. Jetzt kemmen mer auf alle Fälle mal des machen, was ich gesagt hab. Die hab mer jetzt mal da runnerbaut. Dann zeig ich euch, wie ich des gemacht hab mit de Stangen, und dann brauchen mer Zement. Ja, des is jetzt tatsächlich do in frischer Luft einatmen. Des is natürlich aa mal geil. Des is aa nei. Wahrscheinlich, weil die Leit so viel gesperrt haben, dass se gar nimmer ausgegangen sind. Zurzeit natürlich e bissel schwierig mit dem Ausgehen. Net, dass mer noch irgendwie was Schlimmes kriegt. Ich hab Gott sei Dank nix Schlimmes. Des is bloß Schnupfen. Leider. Ich hoff immer im Frühjahr, dass es so irgendwie is. Obwohl mer eigentlich gar keinen Winter wirklich gehabt haben, hab ich's trotzdem geschafft. Müssen mer den Ding dort bauen. Apropos. Da brauchen mer drei Schmelzer jetzt. Haben mer des da wieder rein und haben mer des da noch. Erz, des tun mer jetzt mal alles wieder rein dabei, weil ich's eh net brauch. So. Gut, wie viel kemmen mer jetzt bauen? 10, 15, ja, kemmen mer jetzt genau drei bauen. Einzigste Frage is, wie groß is des ganze Zeig? Ich tät des ja gern da irgendwo anfangen lassen. Ich würd einfach mal so sagen, ey. Natürlich falsch so. Genau. So braucht mer des. So, die Frage is halt jetzt, was haben mer, was kemmen mer da jetzt machen? Jetzt haben mer da Logistik für einen Splitter. Da kommt des rein, des Ganze. Kleine braucht mer auf alle Fälle schon mal mehr Platz. Produktion, Schmelzofen. Setzen mer einfach mal so her. Haben mer auf alle Fälle genug Platz. Des is also schön. Nee, es is wieder irgendwie gesetzt. Föhrerbahnsplitter. Ich muss ganz kurz überlegen. Also, mir haben gesagt, wenn ma zwoimol die 60 und die braucht 15, glaub ich. Die braucht 15. Die braucht 20. Das is wieder ein mega Scheißding. Brauchen ma 30 pro Minute, das is aa so Hälfte. 60, der schafft aa 30, ne? Genau. Was wird kurz das? Bauen ma jetzt einmal da ein Ding auf. Müssen ma jetzt aa eine ganze Strecke aufbauen, weil sonst. Da kommen Eisenbarren raus. Heißt, mir brauchen da dann ein Konstrukt, mir haben zu wenig. Mir haben die scheiß verstärkten Platten nicht. Aber das is ja. Das. So. Wenn ma einige brauchen, dann machen ma jetzt einmal schnell ein paar. Fünf, sechs, sieben, acht. So, die machen ma jetzt mal schnell. Vier, fünf, sechs, sieben, acht. So. Jetzt können ma da den herballern. Wenn ma die mal ein bissel weiter rübersetzen. So. Okay, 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 okay. Nehmen ma den mal woanders hinsetzen. Schmelzofen. Machen ma so. Nehmen ma den Splitter da her. Das is ziemlich genau mittig, perfekt. So. Dann haben ma schon mal das soweit. Da kommen Stangen. Genau. Stangen, Stangen. So. So, das braucht ma nicht. So, das splittet das jetzt auf zwischen die zwo, wenn das da mal anfangt. Dann kenne mer da noch e schöne Wand einerziehen. Un e fettes Gebäude bauen. Was, wenn mer die komplette Effizienz von 100 %, wenn mer da jetzt noch eine Linie herbauen. Un das heißt, mir brauchen da noch eine Linie mit Platten. Un die kommt auf die gleiche Höhe wie die da. Ich muss kurz schauen, wie weit haben wir das da herum einer da. Denk mal so zwei Dinger. So, gell. So. Un für das braucht mer jetzt leider en extrigen Ding, weil der is so. So. Ja. Jetzt müssen mer da natürlich auch wieder en Splitter herbauen. Passt. Immer zu wenig Kabel. Ich darf mich gern da irgendwo e bissel Zeig kenne mer schon mal irgendwo hinstellen, so Werkbänke und so. So. Das da kenne mer auch mal vorzeitig weg da. So. Haben mer das richtig schön so hingebaut. Natürlich, da jetzt das da der kürzere Weg is, wird es trotzdem, glaub ich, perfekt laufen. Aber immer noch besser, als wenn's instant so angeschlossen is. Dann kommt da ein Strommast her. Da hinten kommt irgendwo einer her. Is das von oben schöner zum Anschauen. Da is Loater. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei. So. Kenne mer das natürlich viel lässiger anschließen. Mir haben dann da völlig frei Stangen- und Dingproduktion. Und jetzt dann natürlich nur die nächste Stufe war jetzt zum Schauen, hey, wie lang brauchen Schrauben herzustellen? Jetzt natürlich daher, brauchst 10 pro Minute an Stangen. Und wie wir wissen, an Stangen kommen 15 da außer pro Minuten. Dass immer drei zamm dären. Eieiei. Brauchen mer en Bohrer, der wo nur Stangen macht. Das heißt, zwei mit, also vier Stangendinger. Oder wir müssen halt irgendwann übertakten. Das ist jetzt der nächste Schritt dann. Jetzt haben wir da mal überall einen Container hier. Natürlich auch. So. Gut. So. Stangen, Stangen. Eisen. Eisen. Platten. Nicht genügend Freiraum. Die zwei kriegen jetzt auch noch mehr ein schnieken Ding hier. So. Schmeißt mer die wieder an. Fangt das nämlich alles ganz langsam wieder an zum Fangen. Kann ich net sagen, wie das gemacht hab. Wenn ich das hinkrieg. So, wir haben jetzt zwar nicht so hoch gemacht, aber sieht man's trotzdem schon mal. So. Ist jetzt immer genau, wenn's fertig ist, kommt uns noch. Immer genau, wenn's fertig ist. Aber 99 % Effizienz. So, genauso. Da fangt es jetzt dann ganz langsam an. 15 pro Minute. Und genau dann, wenn's fertig ist, kommt das nächste noch. Das ist Effizienz. 99 % Effizienz haben wir so. Da braucht man sich nicht anbescheißen, dass irgendwas ausgeht vorerst. Da hinten, da weiß ich jetzt nicht so genau, wie das da ist. Genau, da ist das. Da hast du immer vier, immer drei. Ah, genau. Das ist auch wirklich perfekt opto. Du brauchst immer drei, deswegen brauchst 30 in der Minute. Und das ist perfekt opto jetzt halt. Das macht das alles perfekt gleichzeitig, macht das Ding. Also das gibst Stange. Im Prinzip kannst du das da wieder zusammenfassen, aber das wird dann irgendwann zu viel. Und einer von denen wird dann auch irgendwann mal Schrauben machen. Aber ich weiß noch nicht so ganz. Ich glaub, ich weiß jetzt nicht, was man nur aus Eisen machen können irgendwann. Ah ja, die haben wir abgeschlossen. Die haben wir weg. Weg damit. Das ist auch weg. Das kommt dann anders her. Genau. So. Ein bissel laggen tut's irgendwie immer noch, ich weiß auch nicht genau, warum. Ich weiß nicht, warum. Da darfst du mich nicht fragen. Und sag ich mal so, mit dem da erstmal ein paar Fundamente her. Was soll das schon wieder? Sowas stört mich halt dann. erste Ding. Ich weiß net, warum's so laggt. Ich kann's eich net sagen. Irgendwas stimmt do net. Entweder liegt's am Spiel, dass das, obwohl ich jetzt schon e bissere Grafikkarten hab und alles, dass net nachkommt wegen irgendwas. Keine Ahnung. Ja, wir dann mal auf Mittel, aber vielleicht reicht es ja. Dass net so viel berechnen muss, das Ganze. Jetzt müssen wir net 50 Kilometer weit sein. Interessant. Interessant. Okay, das können wir schon mal vergessen, weil da kommt der Bohrer hin. Jetzt tät ich aber mal so machen. Dann is nämlich bloß en halber in der Höhe. Ich weiß net. Aus irgendeinem Grund laggt es sofort, wenn da sau viel Zeig lauft. Hey, ja, ja, jetzt hab ich uns Kodierer schon umgestellt. Aber ich weiß net, was ich noch machen soll. Sobald ich irgendwie lauf, spackt's zum Laggen an. Das is genau der Grund gewesen damals, warum ich's net aufgeladen hab. Ich hoff mal, dass ich da irgendeine Lösung find. Eigentlich kann's an die ganzen Grafiksachen net liegen. Ja, mal den noch zurück. Da bei Grafik rum, einmal. So. Den wir jetzt mal da den Bohrer noch herstellen, wenn's jetzt mal net laggen tät. Okay, so schon mal nicht. Machen wir den auch so her. Okay, man kann nicht mehr herstellen, okay. Aber wir brauchen da noch eine. So. So, da, da. Also, ich tät mal sagen, ich würde mal sagen, dass wir da noch so ein Plattending machen, die wo da Platten herstellt. Dann tät ich sagen, dass wir nach links nochmal Stangen machen, aber die Stangen können wir dann so, es wird dann so gemacht, dass wir, das können wir nicht wegschmeißen. Aber das können wir mal wegschmeißen, lauter Zeig, was ich jetzt grad nicht brauch. Weil sonst können wir den nicht aufnehmen. So. Den nehmen wir weg. Und dann können wir da schön. Warum können wir den nicht? Ah, wir haben zu wenig. Zement haben wir keinen mehr. Ich glaub, dass wir oben auch keinen mehr haben. Weil wir den Strom ausgemacht haben da. Nee. natürlich net so nice. Die mol schauen. Grafik. Das is, glaab ich, wie gut die Animation is. Ja, keine Ahnung. Was das liegen kannt. Mir hen net nur en schnellen Kodierer hernehmen. Obwohl ich's wahrscheinlich aa kannt. So. Ah ja, das kenne mer. Deswegen hammer net genug Platz. Gott, deswegen. So. So, die Frage aller Fragen. Jetzt noch mol kurz paar weg. Un dann kenne mer drüben zumachen. Genau. So. Ich weiß net. Ich weiß net, was es is. Tut mir echt leid, wenn's irgendwie die Aufnahme laggt. Ich muss mir das dann mol anschauen. Hab ich wahrscheinlich nur en schnellen Kodierer hernehmen müssen. Schaut so aus. Dann dät ich mol sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre.